Wo kann man denn hier die Kamera drehen? Ah, ja, jetzt habe ich den. Lieber Böbel, wir haben uns heute hier versammelt, um das APBD Bierkästenrennen von Nürnberg zu feiern. Das neunte inzwischen schon. Zum heutigen Ereignis können wir so Stars begrüßen, wie zum Beispiel den ersten Vorstand der APBD Bayern, Lille Hengauwassel. Den ersten Vorstand der APBD Niedersachsen, André. Und natürlich nicht zu vergessen, unseren einzig wahren, unser Ikon hier in Deutschland, aus Hamm, unser Bundesvorstand, der Pedder. Ja! Ja! Prost! Die Bierkästen auch zur Kontrolle! Überreicht, wenn wir können, konserviert werden können. Die ersten Gladiatoren betreten die Arena! Ja! Da, Bruder, zwei, ne? Oh! Oh, schön! Wir haben sogar einen Outend Vorstand! Demetroi! Selbstschuld! Das ist der Geist Niederfaxus! Da können wir uns wohl alle eine Scheibe von abschneiden! Ja! Team Nummer 3 Ja, der bringt uns in den Schirmbrägen Wie heißt ihr? Wie heißt ihr? Äh, Arm kaputt, aber Musik dabei Ja, ein geiles Team! Musik ist super Du bist ja doof gewesen, dass die Musik kaputt haben Hey, da kommt noch was aus Hamm Aber ich glaub nicht, dass die gewinnen Das ist... Das ist... Das ist doch schon voll hier Ja, bei dir auch Wie heißen denn die anderen Teams? Das ist Team Lucha Das ist... Wir haben eine Zum einen Belenken Das Team Kürz und Knäcke Hey Verlieren, ja Ja, das ist... Ja, das ist... Alles herzliches Herz zu mir Wir alle aus der faulen Haube Julian checkt, ob es auch wirklich 20 Flaschen drin sind von mindestens 5%igem Bier Dann haben wir das Team Triple X Hey Ja, echt mal loben hier Ja, wirklich mal Aber Musik dabei ist nicht zu überhören bei uns Eine wunderschöne guten Morgen Und einen ganz besonderen Applaus bitte An das Team das rollende Bier Hey Der sorgt alles weg hier Aber jetzt schon Saufen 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 Jeder Tag nur Saufen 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 Nochmal Saufen Den ganzen Tag Den ganzen Tag Den ganzen Tag Was hast du zum Einwerfen? Bringfragte nur wie hoch Ja, gar keine Pappen Ich kann dir auch in die Wurst geben, mein Freund Na, ich kann dir auch gar nicht meine Wurst machen Oh, ist schon soweit Erwisch will Es ist schon soweit Es ist live, ne? Ja, oder? Ich kann leider nichts mehr Ja, leider Tut mir leid Schwänze werden wir heute noch mehrere sehen Könnte sein Wenn ihr hier ankommt Habt ihr nach jeder Runde ein Spiel zu absolvieren Zu Anfangs Das Schubkahnbrennen Ich glaube es ist jedem aus seiner Kindheit bekannt Zum Äh Das ist der Staat Wenn ihr das erste Mal hier seid Äh Das Tamponspiel Sei es einer bindet sich Einen Tampon An den Pimmel? Hinten an den Göttel Der Andere delegiert ihnen Dass er den Tampon in die Bierflasche einführt Ey das war 2013 2017 wird da vorne an den Wurst gehängt Und dann Schauen wir mal so Ja, wir haben einen PC-Auftrag Vegane Wurst Bitte Ach, dir macht auch kein Stück Fleisch Spaß, ne? Das zweite Spiel Äh Ist die Luft rein? Bullen Bullenschubs Bullenschweißner Ihr habt drei Bälle zur Verfügung Achso ich Ihr habt drei Bälle zur Verfügung Achso ich Ihr habt drei Bälle zur Verfügung Äh Und äh Müssten die drei Bälle auf die äh Herren in grün da hinten treffen Ja Boah hier ist das Hier der ist aber schon umgeschubst Ja Er hat einen aufgefallen Was? Ja genau Zeig mal deinen Arsch Die Wahlzahl Wieso? Zeig mir erst deinen Ja später Ich hab Ich muss auch gleich mal Also ich hab mich heute nicht abgewischt Ich hab mich in den Arsch nicht abgewischt Ja Heute Morgen Ja die hat keine Ja die Hose schon oben Und dann hab ich erst das Klopapier gefunden Naja Das lohnt sich nicht mehr Scheiße Brauchst du einen Zehner? Willst du ein bisschen Ott kaufen? Ott? Ja Eine Startrampe haben wir uns positioniert Da kosten den Leuten noch schnell Weed und Nutzt ein Brauchst'n Zehner Brauch ich Alter Geh mir Kannst du mir besorkeln Alter Kamau Spritze bitte Euch hat gleich eine eigene Flasche aus eurem Kasten entnommen Die verbuddeln wir hier hinten im Fluss Und hier müsst ihr dann Suchen Na klar Ich tauchen Oh tauchen Ich bin ja wegflossen Ja Hast du denn den Bart dazu? Ja Gewonnen hat wer sein Bier ausgesoffen hat Alle Spiele gemacht Und als erster durch Zielrennen Und den Bundesvorsitzenden erst noch einen geblasen hat Sonst vorher hättest du keinen Pokal Das ist wahr Und den Landesvorsitzenden Ja Mann Der hat den wir auch Der hat den wir auch Ich rate davon ab Du wolltest ja nie antreten Drei Absturzen So So Hier wächst doch jeder jetzt nicht hier antreten Und da ist es ein Arschloch Wollte ich mal sagen Wollte ich mal sagen PogoEi Huuu Huuu Habe ich ein Glück Lass ich gleich noch antreten Gitarrenhistorien Gitarrenhalien Er hat gerade geantwortet Alles Super Alles Super Alles Super Kannst ja hier anrufen Mal von mir aus Wenn du willst Ich habe noch nicht seine Nummer Ganz aber auswendig Ah Okay Kanzöschen Das ist ein tatsächlicher Antrieb. Er ist neulich in einer Grabungsstätte in Griechenland gefunden, aus der Bronzezeit. Guck mal, der APPD-Bundes hat nur zwei Leute lang, der Rest ist hier. Komm, was habt ihr Assis? Bier trinkt das Volk! Bier trinkt das Volk! Laufen! Ja, Tacko saufen! Ah, warte Scheiße! Meine Alter hat ne Meise! Ja, dann viel Spaß euch. Schade, dass ich nicht mitmachen darf. Schade, schade, schade. Ja, Alter! Ist ja alles nur ein PS, ne? Ist ja alles hier nur ein PS. Ey, wo ist die Route? Ja, die Route, genau. Wo geht's rum? Da, da rum! Das erste Spiel wird ein Schubkarrenrennen. Nice! Ihr macht einfach nen Schub... Scheißbatterie! Ihr macht einfach nen Schubkarren, willst zu mir, da wo ich stehe, dann rennt ihr zurück, holt euren Katzen und lauft einfach den Sportwagen entlaut, äh, den Sportwagen, den Sportplatz. Schugger in meinem Ferrari! ... und von den Julian Tramp, der vorher die Spiele angesagt hat, der immer noch da hinten steht und sich fertig macht und loslaufen. Bei ihm macht ihr dann Wenden und kommt einfach hierher zurück. Ich glaube, du machst die Schubkarre. Wir haben meine Beine heute. Ja, naja! Schafft ihr das denn? Ich glaube, ihr schafft doch nicht mal den, oder? Ja, das machen wir alles, Alter! Wenn ich tu immer! So! Toi, toi, toi! Viel Glück, ihr Lutscher! Toi, toi! Komm, und das vom Brüder! Alles gut, viel Spaß! Gut, dass ich nicht mitmachen darf! Ich darf nicht mitmachen! Meine sportlichen Wettkämpfer! Macht euch bereit für das Schubkarrenrennen! Einbrennen! Max! Flückt dich zum Stück! Alter, mit ihrem Handy, Alter! Ohne Scheiße, halt! Wir machen nur Video! Ihr seid alle live! Auf die Plätze! Fertig! Jawoll! Jawoll! Wunderschön! Lasst euch euren Kasten und rennt los! Eier! Alter, wir haben das Schubkarrennenpacke! Ihr wisst nicht zum Ende durch! Schlau! Ben! Schlau! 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 Dhani! Nein, passt schon! Ich hab nochmal Sprüßen von mir! Sorry! Hup, huup, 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 huup! Dani, ich dachte du bist Süchter!這樣 hurry! �spring estou movie.. Falafel! Ihr Lieberst du mal das sein, Tän? Ja, mache derecho! Das darf euch nicht helfen! Komm, eine Runde mal mit. Wie geht es dir die Smoothie? Seid ihr motiviert? Ihr müsst schon trinken, ne? Nicht nur tragen. Klar. Wir trinken, die trinken doch auch schon alle. Nicht erst da. Ich stoße mal mit euch an. Wir sind übrigens gerade live. Ganze vier Leute der HPPD gucken zu. Ich bin jetzt schon fertig. Aber noch seid ihr nicht live. Kameramann, Arschloch. Der V-Mann braucht auch seinen Platz in der Welt. So weit? Wie weit geht das denn? So weit wollte ich gar nicht laufen. Wir gehen jetzt hier einfach mal mit ein paar Kammern nutzen. Wer seid ihr live? Einfach mal hinterher. Warte. Ist das anscheinend. Gut, dass ich nicht saufen. Ich gehe jetzt eine Runde mal mit. Denn ich habe gehört, dass die Presse gleich noch kommt. Haben wir gehört? Was? Die Presse kommt heute noch. Hoffen wir es. Hoffen wir es. Ja, hoffen wir es. Sie haben auch letzten Saison haben. Aber sie haben nicht über uns geschrieben. Das schlugt fest. Das war wichtig. Ich habe keine Ahnung mehr. Wie weit ist denn das? Das ist schon noch ein Stück. Boah, Alter. Können wir nicht jetzt hier links und dann zurück und dann noch mal ein paar Bier? Hat es nicht geheißen hier so um den... Was? Hat es nicht geheißen nur um den Sprachplatz da rum oder was? Ja, habe ich auch gedacht. Ja, egal. Alter. Lass dich schleppen die Knechte jetzt. Ja, komm, wir gehen... Ja, da hinten muss... Sie sind doch gar nicht da, oder? Ja, wo ist denn der andere eigentlich? Ja. Ich habe... Der geht doch gerade erst los da hinten. Das ist der andere, der gepackt. Der gepackt. Achso. Der gepackt. So. Ja. Das ist ein Sieg für die HPPD in Nordrhein-Westfalen. Ey, darf ich das Ding ausziehen? Du kannst gar nichts sehen. Ey, was für Nordrhein-Westfalen, Mann? Das ist auf jeden Fall ganz weit woanders. Eure Polizei. Das sind bei uns Pfadfinder. Ja, ja. Baden-Pol. Baden-Pol, Mann. Baden-Pol, Mann. Die Polizei sind bei uns Pfadfinder. Ja, ja. Wir warten auch nicht im Bayern-Lande. Ja, Mann. Lass ja. Oh. Oh. Ah. Er wird natürlich... Austauschen. Austauschen. Was denn? Austauschen. Austauschen. Hallo. Mit was denn? Das ist nicht von Ihnen verschüttet. Das muss man das gegen die Polis aus... Achso. Ja, ich hole mal. Hallala. Ich muss jetzt volles Bier holen. Moment. Daniel macht natürlich heute wieder die besten Fotos mit seiner Dingeste. Na ja. Ich brauche ein Bier. Ich habe gerade ein Bier umgekippt und brauche ein neues. Damit ich das umgekippte Bier trinken darf. Meinst du Strafbier? Strafbier? Strafbier. Hab egal. Strafbier. Ich dachte, das geht doch nicht. Saufen. Saufen. So viel Müll hier gefällt mir. Telefon, Mann. Was ist los mit dir? Hab ich mir schon gedacht. Hey, Alter. Soll ich mit dir weitermachen? Hey, der Junge hat ihn hier gesagt. Wir schaffen noch. Wir holen auf. Wir rennen hier Dinge durch. In Westfalen, Mann. Ihr habt keine Ahnung von Polizei. Unsere Polizei sind nur Fahrtfinder, Alter. Unsere Polizei schenkt uns Trenner noch Geld, du Asi. Wir müssen keinen Reis klauen. Wir sind ja eilige Samariter. Bitte schön, mein Freund. Daniel, Alter. Ich schäme mich. Gestern schon auf die Straße gelegen. Deine Polizei? Deine Polizei? Die Yakuza? Oder was willst du von mir? Hau ab damit, deine Weile hier. In Niedersachsen habt ihr nur Fahrtfinder als Polizisten, Alter. Ich komm nicht aus Niedersachsen, du Idiot. Ja, wo kommst du denn her? Aus Deutschland. Aus Thüringen? Ja, woher? Wie kommst du das da? In Thüringen? Aus Jena. Alles aus Mecklenburg, oder? Ja, ja. Mecklenburg vor Pimmeln. Ja, ich sag mal was. Ach so, ja, moin. Grüß doch mal deine Freunde und sag ihr, dass du es heute Abend wieder gut machst. Ja, nee, ich mach gerade gar nichts. Für das, was du vorhin versauft hast. Scheiße, hoffentlich guck dir nicht zu, oder? Also, das war für deine Freunde, du Arsch. Ich hab den Tampon verloren. Halt, was machen wir hier? Ja, ihr müsst jetzt mal weiterlaufen. Lass doch mal reinhüpfen. Hey, Nürnberg, ihr macht mich fertig. Oh, ihr macht mich fertig. Ja, der ist passiert, Alter. Ihr macht mich fertig. Ich hab, ich hab, ich hab, ich hab. Das ist hier. Feuer, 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 Feuer. Feuer, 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 Feuer. Feuer, Feuer. Ja, das ist hier drin. Laufen jetzt auf Exo, oder was? Ja, wir wurden heute noch nicht rum. Weg, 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 weg. Schluck, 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 schluck. Das war jetzt nicht Exo. André, hier wieder! Hallo! Und raus mit dem Scheiß! Es ist leer! Es ist leer, es ist leer! Ich bin wieder flipplich zu holen! Komm, Alter! Auf! Auf! Weiter geht's! Weiter geht's! Peter hat beschissen! Schau! Stopp! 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 Hey, die Aufgabe ist... Hey, das sieht nicht echt aus! Du musst noch einen trinken! Ach, was? Ich wollte dir ja nur helfen! Ich wollte dir ja nur helfen! Entschuldigung! Ey, die nächste Runde macht doch mal jemand runter! Wir sollen das kriegen! Wir sollen auch gar keine Zähne zu haben! Ja, ja! Da ist ich jetzt zum Holen! Ich bin jetzt zum Holen! Ich bin jetzt zum Holen! Ich bin jetzt zum Holen! Raus jetzt hier! Es ist auch sofort geschafft! Ja, Manni! Sauf in der Airbahn! Extra, Arschloch! Da gibt's dann den Müller wieder! Moment, Moment, Moment! Erstmal schütteln! Keine Schande! Erstmal schütteln! Schüttel dein Haar für mich! Komm, wir haben noch Chance auf den Endsieg! Lass es los! Ja, sauber, du Arschloch! Ich bin alt! So alt siehst du auch geil aus, oder? Ihr seid putzig! Und rin damit! Und weiter geht's! Das gehört, glaube ich, zu mir! Küste dem auch! Ich hab' ich schon mal in die Leer gezogen, oder? Komm! Ja, wir haben keine Zeit, wo ich auf der Lava! Ich mach' dich fertig! Ja, und eben so! So, die Nächsten, bitte! Ich hab' den Fünfter runtergemacht! Das ist so gut! Ich wünsche euch aufgeregt! Hi Leute! Ich trete jetzt doch mein Bierkastenrennen an! Ich musste André... Partner... André ersetzen! Wortwitz! Wir sind auf dem Weg! Warte! Wir nehmen mal die Kamera! Schau, wir packen mal die an! Wir sind hier! Wir sind hier! Wir sind hier! Schau! Da hinten müssen wir hin! Zum Baum? Zum Baum, ja! Oh, Entschuldigung! Der hat sogar Musik dabei! Der Daniel, die! Das ist der Arm kaputt und musik dabei! Ich will ja jetzt mal... Der Teamname heißt Arm kaputt aber musik dabei! Ich weiß, dass du nicht kippst, aber heute, wenn du schon mit mir an Start bist, musst du auch kippen. Stell dich nicht so an. Wann hast du das letzte Mal gekippt, vor zwei Jahren? Sieh zu, Alter. Hey, habt ihr Bock, für uns zu saufen? Mit uns kippen? Nein. Ich kann nicht mehr. Rauch drauf, scheiß Störerei. Hier riecht's gut, wir haben uns gerade gewaschen. Ich bin nicht hächtlich, ich stinke nur. Du stinkst, du ne? Ja, ich hab keinen Bock mehr, noch 10 Runden, ne? Das ist kein Bock mehr. Hallo, lege ich in den Arm. So, Mann, da kann ja mal Spaß machen. Kippen. Hier, Mann, was da? Komm, wir müssen weiter. Jetzt gehen wir mal weiter. Dann schauen wir mal, was die von der Schütze holen. Auf dem Endsieg. Ja, wir sind auf dem Weg zum Endsieg, Alter. Nehmen wir uns mal mit dein Fahrrad mit. Zweiter. Naja. Hä? Sind wir noch auf Position 2? Wo bist du denn da? Wir sind momentan immer noch so weiter. Danach kommt, äh, nach Bohne kam's tauchen. Ja, jetzt müssen wir gerne nach Bonis tauchen. In so einer Klo-Weiß-Keramik-Schütze. Ach, Bonis tauchen kann ich. Ja, du sollst den Boni, ich tauche dann, ja. Ja, scheinen wir uns nicht arbeiten. Auf jeden Fall. Bier! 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 Trinkt das Volk! Bier! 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 Trinkt das Volk! Nein. Na, dann müssen wir zum Baum. Die warten schon auf uns. Du bist auf Video. Du auch. Ups. Ich brauche mich auch immer auf die Musik. Ja. Wir kommen jetzt erst mal Musik hören. Ja, das ist wirklich. Du hört raus, oder was? Muss man hier was machen? Ja. Muss man hier was machen? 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 Muss man hier irgendwie das Bier essen? Aber ich brauche doch mal ein Skript. Ich kann nicht mehr, Alter. Hallo! Ficke! Nein! Nein! Bin ich heute wieder asozial? Mein Teampartner hat sich ein wenig verändert. Ja. Einer hat sich gerade aufgehängt. Dein Partner hat sich ein wenig verändert. Aber ist abgesprochen. Er war auch nett gemeint. Nur für euch. Wir haben alles abgesprochen. Nein, wir haben abgesprochen. Ich denke, regel nicht in Frage. Nein, nein, nein. Hier. Nein, haben wir jetzt. Nur Dingens liegt auf dem Boden. Er kann gar nicht. Nein. Seiner kann nichts mehr mit Mom. Und Daniel wird auch hier nicht mehr kommen. Also der Ficci und der Daniel werden hier nicht mehr kommen. Wir werden so in das Holz gefilmt. Der liegt nämlich da hinten und bekommt es. Wie, können wir jetzt hier weitergehen, oder was? Ja, könnten wir. Aber ich habe hier nichts zu kiffen. Ja, dann lasst du weitergehen. Haben wir noch Zeug? Nein, hau jetzt rein, Alter. Da hinten kommt das Zweite. Wir sind gerade erster. Komm jetzt, sieh zu. Wir sind gerade erster Platz jetzt. Ich habe keinen Bock. Es ist alles live. Ich habe keinen Bock. Ja, sieh zu jetzt. Wir geben nicht auf. Mann, jetzt reiß ich mal zusammen, Alter. Was ist denn los mit dir? Der Kotzeböck ist gerade weg. Jetzt steh ich auf. Ah, endlich steht er auf, ey. Wir sind auf Platz 1, Alter. Wir haben alle eingeholt, dank meiner Hilfe. Hast du Tampons? Nein, haben wir nicht, Alter. Wir haben keinen Tabak. Wir haben keine Tampons. Aber wir gehen jetzt weiter. Aber wir sollten einen Parteit-Shirt nehmen, da. Zu Kotze wegwischen, da. Ist ein Parteit-Shirt auf jeden Fall geil. Können wir weitermachen? Super. Können wir weitermachen. Ah, super. Endlich. Ah, ist das geil. Bist du ausgekotzt? Dann lass uns den ersten Platz jetzt holen. Warte. Ich muss noch mal ein Bier. Ich glaube, ich kann nicht mehr... Äh, schuldig. Ich muss noch mal ein Bier. Ja, du musst noch mal ein Bier, Alter. Was haben wir denn noch? Ich habe vergessen, Bier aufzumachen. Ah. Großgeschweine. Ja, komm. Lass uns mal anstoßen. Wie viele Runde sind wir jetzt gerade? Die letzte, glaube ich. Fünfte? Ich glaube, die letzte. Ich weiß es auch nicht. Aber... Alter, ich bin auch eher der fitteste heute. Ja, das bist du auf jeden Fall. Ja, bin ich echt. Und wir werden uns den Endsieg besorgen. Endsieg! Los, dann los. Da hinten kommen wir. Da, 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 da. Wir müssen weiter. Bis später. Schuss. Komm, gib alles! Gib alles! Gib alles! Ich hoffe, ich bin die Schleif! Komm, wir extra schnettze Bier! Trick, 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 trick! Drücken, schütten, fick halt! Auf den Sieg! Auf den Krieg! Das sind alles nur Pseudos! Das sind alles nur Pseudos! Boah, ey, was? Wie so'n Wasserpfeil. Eines war einfach nur Wunderhalten. Aber ich kann nicht essen. Die sind alle nur Pseudos. Hey! Oh oh! Schaff Bier! Schick dir Schinger! Jetzt gibt mir eins! Ich krieg nur hier von euch eins! Geh mal her! Hey! Hey! Komm, ich bin her! Ja, du darfst auch mein Bier trinken. Haben Sie gesagt, was ich? Hey, wir haben ja eh schon gewonnen, weil ich auch will! Haben Sie gesagt, was ich... Hey, kriegst du noch Töne! Bis auf jeden! Bis auf jeden! Komm ran hier! Komm ran hier! Warte mal, ich besoppen! Warte mal, ich besoppen! Warte mal, ich besoppen! Geh da rüber, sauf leer! Geh da rüber, sauf leer! Halt die Presse! Geh da rüber, sauf leer! Halt die Presse! Jawoll! Kotzen und saufen! Ja! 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 Gibt alles! Kotzen machen muss man! In jede Tür! Hauert mir das Scheiße! Ja! Ich bin voll! Ja! Ich bin voll! Hey! Sag mal, wo seid ihr mein Scheiß? Ja! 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 Nein! Ich hab' jetzt die Schnauze voll! Ja! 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 Nein! Aaaah! We Schöne, eh! Unser frodestat Team der Herzen nicht gefunden! стороны го! Ja, ja! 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 Wir haben Bier geklaut. Wir haben Bier geklaut. Da ist ja noch mehr Bier. Und jetzt schreibt er da auch noch. Ich will mir Antti. Was? Willst du helfen? Komm, komm, mein Exaktor. Komm, komm, mein Exaktor. Aber wir dürfen uns doch nicht helfen. Ja klar. Wir haben jetzt gerade gewonnen. Nein, wir haben gewonnen. Alter, bist du verrascht? Hey Alter, ich hab gewonnen. Hast du verstanden mit ihm? Wir sind erster. Wir haben gewonnen. Du bist homosexuell. Wir haben gewonnen. Du bist homosexuell. Wir haben gewonnen. Wir haben gewonnen. Wir haben gewonnen. Seid ihr die Vorwände? Ja. Ja, wir lieben die Schlechtschaft. Ge- Schlechtverkehr! Ist doch nicht verkehrt! Kamera! Ah, stopp! Ah, stopp! Ah, stopp! Ah, stopp! Ah, Pogo in der Straßbahn! Voll geil hier! Voll geil hier! Voller Punkt! Einmal Preissbahn! Neissbahn! E- Doch so wirklich du hättest was zu sagen! Doch so wirklich du hättest deine Wahl! Doch so wirklich ist nun sich nachzufragen! Doch so wirklich du bist ihm nicht egal! Musik Das ist ein Scheißegal, das ist ein Scheißegal. Du bist ihnen scheißegal Du bist ihnen scheißegal Du bist ihnen scheißegal Du bist ihnen scheißegal Ich weiß, der war fies, der war fies, aber ich war ganz egal Prost Wir leben Wir leben, wir leben, wir leben Wir leben, wir leben, wir leben Wir leben, wir leben, wir leben Wir leben, wir leben Wir leben Nachkommen mit dem Zuhanz Auf und dem Geset Es geht nicht auf den Tod gewesen Wir leben, wir leben, wir leben, wir leben, wir leben, wir leben immer noch. Wir leben, wir leben, wir leben, wir leben immer noch. Wir leben, wir leben, wir leben immer noch. Wir leben, wir leben immer noch. Wir leben, wir leben immer noch. Hey, sag mal, hast du keine Pappen dabei? Ah ne, du bist der falsche, ich kenne dich gar nicht. Sag mal, Junge, du bist offen. Ekelhaft, scheiß Homophobie hier, Alter. Guck mal, wie viele Penisringe der im Gesicht hat, Alter. Wie der dreckige... Ich will für mein Penisring sein, Alter. Ey, die! Pogo mitigate Polizei! Pogolympia Polizei! Die Konzerte in unserer Scheude, echt viele sind gekommen, mit sechs Trucks in Rockroad, es wird sich nicht benommen, der Freund und Helfer ist schon da, die Gesetze will er schützen, er mischt sich in den Vorfall, es wird ihm nur nichts nützen, denn... Wir tanzen vor Hummet der 40-time, vor Hummet der 40-time, vor Hummet der 40-time, vor Hummet der 40-time! Nachschleife! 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 Nachschle Wir sind Pogo mit der Polizei, Pogo gegen Polizei, Pogo gegen Polizei Pogo mit der Polizei, Pogo mit der Polizei, so bist du dabei! Pogo mit der Polizei, Pogo mit der Polizei, Pogo mit der Polizei... Ich hab mich vereilt. Ja, alles gut. Das ist scheiße gewesen, aber ich hätte auch so. Aber trotzdem, schön, dass du hier bist. Komm mal her. Du sollst auch mal wieder, leider. Komm mal her. Heißt du, meine Freundin ist die Freundin von den Versagen? Also nein, nein, nein. Von dem Sobkopf da vorne. Von dem Sobkopf da hinten. Von dem? Ich wusste nicht. Von dem hier ist das die Freunde. Von dem? Ja, nix. Von dem, mit der Polizei. Von dem, mit der Polizei. Von dem, mit der Polizei. Jetzt sind auch die Boll dabei. War das wirklich schon alles? Nein. Habt ihr die Hose nicht gepflegt? Nein. Sie ist der Fall eines Falles. Wo haben wir uns nun verlegt? Wir reden über Deutschland. Sei es nur ein Wort mit E. Du warst ein Schreitwintermärchen. Mit seinen Armen in den Schäden. Und du fragst, wo meine Wut ist. Sie liegt ganz unten in der Tasche. Zwischen all dem, was noch gut ist. Zum Beispiel, wenn wir uns den Europa besser rauskühlen. Mit Beinen, mit der Internet zeigen Dann auch die Rucks die Ideen. Kannst du dich geben? Oder schön, wie weit das Segen du nehmen machst? Oder schön. Rauschen! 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 Es hat zu viel Sonne im Brille. Zwischen unseren müden Augen. Die TV-Show singt den Phrasen. Wollt ihr weg? Keine Umhörer? Halt, Hörer! Einsozial. Nicht zu viel Wegen. Das sieht super groß im Schellenhaus. Sie werden schöne an sich gefunden. Doch, doch, doch. Das wär nur ein bisschen nicht zu ballern. Das wär nur ein bisschen wärme, Leute. Ich hab mich an der Hälfte. Ja! Das wär nur... Rauschen! Rauschen! Schwer! Engel reden über durch Hand, zeigst du einfach nicht. Du warst nie ein Witzermärchen. Du bist eine lange Geschichte. Du bist eine lange Geschichte. Ja! Okay! Was? Ah, das war ein Widerspruch. Wer? Ja, hier! Kurzer, langer Hälfte. Ich hab... Nein! Okay! Ich hab einen Blutpenis. Hast du noch einen Finger? Ja, es ist nicht so lang. Aber er wird länger als seiner. Gönnen aber kurz. Aber jeder andere hat das. Es war nicht lang, aber dafür bis zum Schluss. Mannschuld! Ja! Vorwärts willst der Abelent! Da drüben. War alles klar, wir sind Unsinn. Ja, du auch, Schläte. Schwäte, schwäte! Fläte, schwäte, schwäte, schwäte! Fläte, schwäte! Fläte! Doch, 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 doch! Doch, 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 doch! Doch, doch, doch! Schwachsinn! Schwachsinn! Egal wo ich hinseh, überall ist lieb, jeder Mensch nimmt für seinen eigenen Sinn. Der Staat unterstützt das mit Provokation, ein inhalt im Ausland der Beziehungsposition. Im Gleichschritten Marsch! Soldaten, Soldaten, Soldaten! Wir sind Kriegs-O-Part, wir werfen Granaten auf Soldaten! Wir sind Demokraten von den Straßen an den Staaten! Im Gleichschritten Marsch! Im Gleichschritten Marsch! Freigart,timeign, Socialdemokraten! Im sheetsritten Marsch! Lass! Lass,Ē,Lass! Mit Jango saufen! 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 Mit Jango saufen! Ah, welche Scheiße! Scheiße! Im Hano-Livestag sind alle live! Jodlinge, ihr blauen Rente! Und keine Arbeitsnätze! Die Gutsch! Schalt auf Arbeit, flexi, ihr Wixer! Rente! Für alles nur! Rente! Das ist die Zivilisation! Hey! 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 Ich bin Pank und ich bin frei! Du bist bei der Polizei! Und wir werden uns beste bei mir erzählen! Pickel! Saufen! Lass mich dann mal wieder für ein paar Stunden ein! Ich konze dir die Ruhe rein! Und leier wie ein Schwein! Und wenn nicht jeder klingelt! Und wenn nicht jeder klingelt! An die schöne Melodie! Die neue Melodie! Wir werden uns ganz sicher heute Abend sehen! Denn da spielt bei mir Kassette Nürnberg eine Funkrockband! Wir reißen alle Fenster auf und singen dieses Lied! Lasst uns schon viel zu lange auf der Zunge liegen. Ich bin Frank und ich bin frei, du bist meine Polizei. Ich bin der Untergang der Zivilisation. Ich bin Frank und ich bin frei, du bist meine Polizei. Und wir werden uns nicht ein Feind wieder anziehen. Scheiß Polizum! Wir wollen keine Polizum! Wir wollen keine Polizum! Wir wollen keine Polizum! Wir wollen keine Polizum! Ja, wir sind schon in der radikalen Mitte, aber wir sind radikal und wir sind mittelmäßig besoffen. Deswegen hassen wir die Polizei. Ganz Nürnberg hasst die Polizei! Ganz Nürnberg hasst die Polizei! Ganz Nürnberg hasst die Polizei! Jeder Molle ist ein Hurensohn! Jeder Molle ist ein Hurensohn! Jeder Molle ist ein Hurensohn! Wir machen nur den Spaß hier! Ich liebe Mama Merkel! Ich auch! Ich saug an ihren goldenen Busen! Ich fick die halt in ihre kleinen Dreckschlampfotze! Du meinst ihr Mann? Ich nenne ihn auch, wenn es sein muss! Heute wird gefickt! Die 1939! Zaubein Junge! Uh! Unbekannte Kuh! Mu! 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 Die unbekannte Kuh! Mu! Mu! Die unbekannte Kuh! Wir picken! Wir wollen saufen! Mit Hand und Salz saufen! Wir wollen saufen! Und ein Rauchen mit dir! Ich will rauchen! Ich will mit dem Reiter rauchen! Und eine Kappe! Ich will bei den Leuten! Jeder will mit mir! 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 Wir wollen dein Feind! Jeder will mit mir! Viel Spaß! Spaß! Der war immer noch nicht auf dem Kopf! Der muss auf den Kopf bleiben! Ja, das ist... Nein damit! Super! Und jetzt ausdrinken! Trinken! Mach hinter, du Hund! Hol ihn hier! Du Hund! Das will ich aber haben im Video, oder? Ja, ja! Jeden Tag nur saufen! Jeden Tag nur saufen! Saufen! Keine Scheiße! Keine Scheiße! Wir stehen immer weise! Tschau Reilo! Tür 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 Tur Bis zum nächsten Mal.